Meine Damen und Herren, ich muss jetzt erstmal hier ausprobieren, ob mein Arrangement überhaupt hält. Das heißt, ob die Bilder nicht um Goethe und jene Ulrikes, wie sie hätten vielleicht aussehen können, an späteren Fakultäten der Frankfurter Universität, die ja dann nach ihm benannt wurde. Ich mache einen Helikopter, Rundflug. Fürchte sich alle. Ich will ja dann die Marienbader Elegie lesen. Und ich muss mir eine Sitzgelegenheit hier noch verschaffen. Inwieweit mir das gelingt, vermag ich nicht zu sagen. Vielleicht drücken Sie mir schon im Voraus die Daumen, dass mein Goethe in Kohle die Leiden des jungen Werthers jenen Briefroman, mit dem er die Charts dann gestürmt hat, den habe ich eben nicht finden können, seltsamerweise. Aber mit der Marienbader Elegie schließt sich ja tatsächlich auf gewisse Weise ein Kreis der Verarbeitung einer unglücklichen Begeisterung für eine Frau, meine Damen und Herren. Ja. Nachher gehen wir mal so ran. Das ist Ulrike, die sich dann in Antwerpen, einige Straßenzüge weit weg von der Antwerpener Diamantenbörse, niederließ. Habe ich zumindest gehört. Elegie. Und wenn der Mensch in seiner Qual verstummt, gab mir ein Gott zu sagen, was ich leide. Was soll ich nun vom Wiedersehen hoffen, von dieses Tages noch geschlossener Blüte? Das Paradies, die Hölle, steht dir offen. Wie wankelsinnig regt sich's im Gemüte. Kein Zweifeln mehr. Sie tritt ans Himmelstor. Zu ihren Armen hebt sie dich empor. So warst du denn im Paradies empfangen, als wärst du wert des ewig schönen Lebens. Dir blieb kein Wunsch, kein Hoffen, kein Verlangen. Hier war das Ziel des innigsten Bestrebens. Und in dem Anschauen dieses einzig Schönen versiegte gleich der Quell sehnsüchtiger Tränen. Wie regte nicht der Tag die raschen Flügel, schien die Minuten vor sich herzutreiben, der Abendkuss ein treu verbindlich Siegel. So wird es auch der nächsten Sonne bleiben. Die Stunden glichen sich in zartem Wandern, wie Schwestern zwar, doch keine glich den andern. Der Kuss, der letzte, grausam süß, zerschneidend ein herrliches Geflecht verschlungener Minnen. Nun eilt, nun stockt der Fuß, die Schwelle meidend, als trieb ein Cherub flammend ihn von hinnen. Das Auge starrt auf düsterem Pfad verdrossen, es blickt zurück, die Pforte steht verschlossen. Und nun verschlossen in sich selbst, als hätte dies Herz sich nie geöffnet, sel'ge Stunden mit jedem Stern des Himmels um die Wette,
an ihrer Seite leuchtend, nicht empfunden. Und Missmut, Reue, Vorwurf, Sorgenschwere belasten's nun in schwüler Atmosphäre. Ist denn die Welt nicht übrig? Felsenwände? Sind sie nicht mehr gekrönt von heil'gen Schatten? Die Ernte, reift sie nicht? Ein grün Gelände zieht sich's nicht hin am Floß, durch Busch und Matten. Und wölbt sich nicht das überweltlich Große? Gestalten Reiche, bald Gestaltenlose? Wie leicht und zierlich, klar und zart gewoben, schwebt Seraph gleich aus ernster Wolkenchor, als glich es ihr am blauen Äther droben ein schlank Gebild aus lichtem Duft empor. So sahst du sie in frohem Tanze walten, die Lieblichste der lieblichsten Gestalten. Doch nur Momente darfst dich unterwinden, ein Luftgebild statt ihrer festzuhalten, ins Herz zurück. Dort wirst du's besser finden, dort regt sie sich in wechselnden Gestalten. Zu vielen bildet eine sich hinüber, so tausendfach und immer, immer lieber. Wie zum Empfang sie an den Pforten weilte und mich von dann auf stufenweis beglückte, selbst nach dem letzten Kuss mich noch ereilte, den letztesten mir auf die Lippen drückte, so klar beweglich bleibt das Bild der Lieben mit Flammenschrift ins treue Herz geschrieben. Ins Herz, das fest, wie zinnenhohe Mauer, sich ihr bewahrt und sie in sich bewahret, für sie sich freut an seiner eigenen Dauer, nur weiß von sich, wenn sie sich offenbaret, sich freier fühlt in so geliebten Schranken und nur noch schlägt, für alles ihr zu danken. War Fähigkeit zu lieben, war Bedürfen von Gegenliebe weggelöscht, verschwunden, ist Hoffnungslust zu freudigen Entwürfen, Entschlüssen, rascher Tat so gleich gefunden. Wenn Liebe je den Liebenden begeistert, ward es an mir aufs Lieblichste geleistet. Und zwar durch sie. Wie lag ein inneres Bangen auf Geist und Körper unwillkommener Schwere, von Schauerbildern ringster Blick umfangen im wüsten Raum beklommener Herzensleere. Nun dämmert Hoffnung von bekannter Schwelle, sie selbst erscheint in milder Sonnenhelle. Dem Frieden Gottes, welcher euch hienieden mehr als Vernunft beseliget, wir lesen's, vergleich ich wohl der Liebe heitern Frieden in Gegenwart des allgeliebten Wesens. Da ruht das Herz, und nichts vermag zu stören den tiefsten Sinn, den Sinn ihr zu gehören. In unseres Busens Reine wogt ein Streben, sich einem höhern, reinen, Unbekannten aus Dankbarkeit freiwillig hinzugeben, enträtselnd sich den ewig Ungenannten. Wir heißen's fromm sein. Solcher seligen Höhe fühle ich mich teilhaft, wenn ich vor ihr stehe. Vor ihrem Blick wie vor der Sonne walten, vor ihrem Atem wie vor Frühlingslüften zerschmilzt, so längst sich eisig starr gehalten, der Selbstsinn tief in winterlichen Kräften. Kein Eigennutz, kein Eigenwille dauert. Vor ihrem Kommen sind sie weggeschauert. Es ist, als wenn sie sagte,
Stund um Stunde wird uns das Leben freundlich dargeboten. Das Gestrige ließ uns geringe Kunde, das Morgende zu wissen ist's verboten. Und wenn ich je mich vor dem Abend scheute, die Sonne sank und sah noch, was mich freute. Drum tu wie ich und schaue froh verständig dem Augenblick ins Auge. Kein Verschieben. Begegne ihm schnell, wohlwollend wie lebendig, im Handeln sei's zur Freude, sei's dem Lieben. Nur wo du bist, sei alles immer kindlich, so bist du alles, bist unüberwindlich. Du hast gut reden, dacht ich, zum Geleite gab dir ein Gott die Gunst des Augenblickes, und jeder fühlt an deiner holden Seite sich augenblicks den Günstling des Geschickes. Mich schreckt der Wink, von dir mich zu entfernen. Was hilft es mir, so hohe Weisheit lernen? Nun bin ich fern der jetzigen Minute. Was ziemt denn der? Ich wüsste es nicht zu sagen. Sie bietet mir zum Schönen manches Gute, das lastet nur, ich muss mich ihm entschlagen. Mich treibt umher ein unbezwinglich Sehnen, da bleibt kein Rat als grenzenlose Tränen. So quält denn fort und fließet unaufhaltsam, doch nie gelängs die innere Glut zu dämpfen. Schon rast's und reißt in meiner Brust gewaltsam, wo Tod und Leben grausam sich bekämpfen. Wohl Kräuter gäb's, des Körpers Qual zu stillen, allein dem Geist fehlt's an Entschluss und Willen. Fehlt's am Begriff. Wie sollt er sie vermissen? Er wiederholt ihr Bild zu tausend Malen, das zaudert bald, bald wird es weggerissen, undeutlich jetzt und jetzt im reinsten Strahlen. Wie könnte dies geringstem Troste frommen, die Ebb und Flut, das Gehen wie das Kommen? Verlasst mich hier, getreue Weggenossen, lasst mich allein am Fels, in Moor und Moos. Nur immer zu, euch ist die Welt erschlossen, die Erde weit, der Himmel hehr und groß. Betrachtet, forscht, die Einzelheiten sammelt, Naturgeheimnis, werde nachgestammelt. Mir ist das All, ich bin mir selbst verloren, der ich noch erst den Göttern Liebling war. Sie prüften mich, verliehen mir Pandoren, so reich an Gütern, reicher an Gefahr. Sie drängten mich zum gabeselgen Munde. Sie trennen mich und richten mich zugrunde. Nochmal einen kurzen Rundflug. Ich würde dann wenigstens alle kurz hier mal vorgestellt haben. Die möglichen Ulrikes. Ne? Es ist also ein Gedanke im Konjunktiv. Und ich möchte darauf hinweisen, dass es sich bei einem Konjunktiv nicht um eine Schlechtwetterfront handelt. Haben wir alles drin im Kasten. Und das ist Ulrike aus Antwerpen vor der Diamantenbörse.